Wenn ihr wissen wollt, wie man so ein wunderschönes Ochsenkotelett, Goberle Kirchtag, mit einem schönen Gemüse, mit Folienkartoffel macht, dann bleibt's jetzt dran. Servus, schön, dass ihr dabei seid auf unserem Kanal Herbis Kitchen. Und zwar hier am wunderschönen Minigolfplatz in Kachel am See. Und wir brauchen heute etwas Besonderes. Und zwar, das mache ich extra heute einmal für den David aus Oberösterreich, weil er ist ein Steak-Liebhaber. Und ich habe da ein wunderschönes Ochsenkotelett bekommen von unserem Metzger in Benediktbeuern, von unserem Peter Ressel. Und er hat wieder eine super Qualität von einem schönen Ochsenkotelett oder Côte Bœuf, kann man auch dazu sagen, oder Rinderkotelett. Dazu geben wir ein bisschen eine Bohnenbouquet, die habe ich schon blanchiert und eingerollt. Ein bisschen an Brokkoli, den habe ich auch schon blanchiert. Wird dann ein paar Tomaten mit anbraten. Dann geben wir einen Folienkartoffel dazu. Folienkartoffel habe ich da schon vorbereitet. Und zwar ganz einfach mehlig kochende Kartoffel hergehen und einfach ein bisschen anstechen, mit ein bisschen Olivenöl, Salz und Pfeffer marinieren, in Folie einpacken und circa 60, 70 Minuten bei 180 Grad Umluft im Rohr drinnen fertig, also garen lassen. Und das wird wirklich wunderbar. So, dazu geben wir nachher noch einen so einen Kräuterschmand oder Kräuterquarkschmand dazu. Ich habe da ein bisschen Creme fraiche und einen cremigen Quark. Da geben wir da frische Kräuter dazu. Und am Bärlauch habe ich auch schon heute gezupft von unserem Garten drüben. Kommt schon jetzt der Bärlauch raus. Dann brauchen wir natürlich wieder Butter zum Arrosieren und Kräuter. Wir da mal ein paar Pilze auch noch mit ansortieren. Dann wird das auch wirklich ein wunderbares Gericht. Und am Anfang fangen wir gleich mal mit dem Fleisch an. Und zwar, ich tue es noch nicht würzen. Ich tue es nur mit dem Olivenöl, was uns der David mitgebracht hat. Das hat er extra aus Griechenland mitgebracht für uns. Mit dem werden wir es ein bisschen bestreichen. So. Mein Gott, ist das ein schönes Kotelett. Das ist ja wirklich wieder was halt für unsere Fleischkatzen. So. Und ich habe es da schon beim Fett ein bisschen eingeschnitten, damit es uns da nicht aufbirgt. So, normalerweise würde ich es jetzt auf dem Grill machen, aber durch das, dass ihr ja im Haushalt ja zu Hause ja das nachmachen könnt, lege ich das in eine Grillpfanne. So, das können wir schon wieder auf die Seiten tun. Dann schalten wir die Lüftung ein bisschen ein. So, das lassen wir mal wirklich wunderbar schön anbraten. So, meine Lüftung ist zu laut, gell, weil sonst versteht ihr mich ja nicht. Und da, ich würde sagen, von der Dicke her, circa 3-4 Minuten auf jeder Seite, dann haben wir es wirklich schön 10 Jahre gebraten. Und das haben wir auch noch ein bisschen zwischenbacken bei 52 Grad in unseren Ofen. 52 Grad ist wie ein Holdomat, das heißt, so wie es da gebraten ist, so bleibt es auch. So. Können wir ruhig mit der Temperatur noch ein bisschen zurückgehen. So, in der Zwischenzeit können wir ja schon anfangen mit unserem Kräuterquark für die Folienkartoffeln. Und zwar Bärlauch, weil es ist gerade die Bärlauchzeit. Da mal ein bisschen Schnittlauch auch noch dazu. Und einen frisch gehackten Petersilie. Tut mit den Kräutern nur nicht sparen. Dann tue ich ganz, ganz leicht ein bisschen grün ausgeschnittenes Zwiebeln dazu und ein bisschen an Zitronenabrieb.
Dann würzen wir das ganz normal mit Salz und Pfeffer aus der Mühle. Und das war es eigentlich schon. Mehr braucht das Ganze da gar nicht. Das da mal schön vermengen. Man kann da sogar hergehen und dann noch vielleicht ein paar Tropfen an Olivenöl mit dazu tun. Da wird es geschmeidiger. Wirklich ein wunderbares, schönes Olivenöl von David. Schatz. Und das lassen wir einfach nachher ein bisschen stehen, sodass die ganzen Geschmäcker sich verbinden können und das Aroma von den Kräutern und so weiter an unseren Creme Fraiche Quark, also halb cremigen Quark und halb Creme Fraiche, so eine Art Schmand oder ein Sauerrahm. Und das da man noch schön zu unsere Folienkartoffeln dazu. Oder Ofenkartoffel kann man ja auch sagen. Und das wird wirklich wieder wunderschön und wunderbar. So. Das können wir dann auch noch später nochmal schauen, ob da ein bisschen Salz oder irgendetwas fehlt. So, das schauen wir uns einmal an. Ah ja, bratet schon schön. Und jetzt gehen wir auf diese Seite her. Könnte man sogar noch ein bisschen Olivenöl mit rein tun, hier unten. Schaut. Da gehen wir jetzt wieder weiter zurück mit der Temperatur. Und da tun wir Butter, einen Knoblauch. Das können wir auch schon einschalten. Und Kräuter, da habe ich ein bisschen Salbei, an Rosmarin, an Thymian. Das nehmen wir nachher zum Arrosieren. Da brauchen wir einen Löffel. Und jetzt haben wir dieses wunderbare, schöne kann man auch schön arrosieren. Lassen wir jetzt ein bisschen angehen da, damit die Butter und das Olivenöl den Geschmack von den Kräutern annimmt. Das ist wunderbar. Das ist wieder wunderbar. Und so einfach geht eigentlich so ein Ochsenkotelett, was man schön arrosiert mit diesen Kräutern. Schön mit drauflegen. Und jetzt können wir da wirklich schön drüber arrosieren. Das haben wir nachher ins Backrohr noch rein, bei ganz kleiner Hitze und lassen es wunderbar schön fertig ziehen. Jetzt müssen wir das Backrohr noch die richtige Temperatur einstellen. Das tun wir dann auf einen Teller rauf. Und kann man auch später ins Backrohr mit rein. Und immer wieder übergießen. Das war eigentlich der ganze Zauber von einem schönen Ochsenkotelett. Und das kann dann locker 2 Personen essen. Also so ein schönes Kotelett reicht für 2 Personen. So. Haben wir mal von super wird das. Das kommt schon schön. Und wichtig ist,
Am Anfang kann man die Pfanne immer ein bisschen mehr Temperatur haben und später geht man mit der Temperatur runter. Da macht man nichts falsch. Ja. Und das können wir schon raus tun. Das lernen wir mit drüber. Und das tun wir jetzt ins Backrohr mit rein. Da haben wir wirklich ein wunderschönes Ochsenkotelett. Schön arrosiert. Gell? Und das tun wir rein. Wie gesagt, am Anfang ein bisschen mehr, bei 100, 120 Grad und dann gehen wir wieder zurück runter. So, dann fangen wir schon weiter an. Wir werden da unser Gemüse machen. Wir werden da noch die Pilze mit anbraten. Ich habe da schon wunderschöne Pilze, die gehen wir nach oben noch drüber raus. So, da machen wir geschwind ein bisschen sauber. Das können wir auf die Seite tun. Das brauchen wir nachher. So, das Messer brauchen wir auch nachher. So, das Brettel haben wir ja nicht benutzt. Auf den richten wir noch das Fleisch drauf an. Ha? Weil so einen großen Teller habe ich gar nicht da, damit ich das raufbringe. So, und da gehe ich jetzt her und tue mal ein bisschen Olivenöl mit rein. Und das tun wir dann noch später ein bisschen das Gemüse mit Butter arrosieren. Und dann braten wir mal unsere, ich habe es ein bisschen gespritzt vom Fleisch, unsere Bohnen mit an. So, und da auch ein bisschen Olivenöl rein. Und da braten wir noch unsere Pilze mit an. Wenn ihr im Sommer Steinpilze und Pfifferlinge habt, ist natürlich viel, viel besser als wie jetzt da. Da habe ich Egerlinge, also die braunen Champignons. Da tun wir alles mit rein. Da habe ich jetzt die braunen Champignons und Austernpilze hergenommen. Aber wenn die Pilzsaison wieder anfängt, natürlich unbedingt hergehen und dann unsere schönen heimischen Pilze mitnehmen. So, da können wir schon runtergehen mit der Temperatur wieder. Und das legen wir uns so schön auf die Seite her, wo das Fett noch so schön ausgelassen wird. Die kommen auch wunderbar. Da können wir hergehen und ein bisschen angehackten Zwiebeln mit dazu tun. Dann tun wir die salzen und ein bisschen Pfeffer aus der Mühle. Und es wird wirklich wieder wunderschön. Einmal wirklich ein gaumenfester Sinne. So, das können wir jetzt wegziehen, weil da brauche ich nicht mehr so viel Temperatur. So, da geben wir jetzt einen Würfel Butter mit dazu. Und da legen wir jetzt auch schon unsere Brokkoliröschen und unsere Tomaten mit rein. Und das wieder jetzt bei weniger Temperatur. Und da haben wir auch ein bisschen Butter dazu. So, und das war schon. Und da können wir jetzt auch hergehen und ganz, ganz leicht drüber salzen und ein bisschen pfeffern. Und wir lassen das Gemüse ziemlich natur. Nur mit ein bisschen Salz und Pfeffer. Und das war es eigentlich schon.
Ja, ich weiß, ich habe immer meine Wischerei, aber ich mag immer wieder, wenn der Herd und so weiter gleich wieder sauber ist. Und da fällt ja kein Zacken aus der Krone. So, ich habe ja da so schöne frische Kräuter. Die tun wir auch noch mit rein. Und bei Pilze immer ein bisschen frischen Thymian mit dazu. Und das ist wirklich dann wunderbar. So, jetzt haben wir da ein wunderschönes Gemüse und einen schönen Pilze. Schaut, wie schön glasig die sind und genau so sind sie richtig. Kann man schon wieder ausschalten. Und das wird wirklich wieder ein wunderschönes Gericht. Und da auch können wir mal umdrehen. Schaut. Und die Tomaten lassen wir wirklich noch ein bisschen knackig. Es geht da einfach nur, dass wir da die Tomaten einfach ein bisschen, kriegt's her, ein bisschen mitkommen lassen. Und das war's. Und das können wir auch schon ausschalten. Weil das Gemüse war ja schon vorblanchiert. Die Tomaten möchte ich ziemlich knackig halten. Die sollen nur ein bisschen Geschmack von Gemüse und von Butter und von Olivenöl annehmen. Und dann kommt das wirklich wunderschön. So, den können wir jetzt nochmal umdrehen. Und so. Und den lassen wir fertig ziehen. Und das lassen wir auch so, wie es ist. Das Gemüse wirklich sehr naturgehalten. Und dieser Speck, was jetzt da ein bisschen abgibt, das Aroma, das nimmt ja das andere Gemüse auch mit an. Und das ist ja so schön. So, das ist okay. Dann schauen wir mal den Schmand vom Geschmack her an. Da muss jetzt einmal unseren Kräuterquark, müssen wir jetzt einen Löffel holen. Viel Salz. So, den Löffel wieder weg. Viel Salz und ein bisschen Pfeffer noch. Und dann ist das auch fertig. Dann haben wir da wirklich einen schönen, cremigen Dip für unsere Folienkartoffel. So. Jetzt schauen wir uns nochmal das Fleisch an. Die Folienkartoffel können wir ja rausholen. Passt. Schauen wir uns das Fleisch an. Und das schaut ja auch wunderbar aus. Das haben wir jetzt ein bisschen zwischengepackt. Jetzt hat es ein bisschen ruhen können. Das. Okay. Und dann tun wir das einmal runter. Aber das bitte nicht wegtun, gell? Das tun wir nämlich nachher wieder rauf. So. Jetzt schauen wir uns einmal an, wie es geworden ist. Wir schneiden es an. Schatz. Und ich bin sowieso einer, der was es lieber Senior hat. So. So. Knochen. Da fahren wir auch schön rein und schön runter. So. Und dann können wir es anschneiden. Knochen da mal auf die Seite. Dann schneiden wir unser Fleisch einmal an. Ja, schaut her, ist das nicht wunderschön geworden? Wenn ihr es ein bisschen mehr gebraten haben wollt, lasst es einfach noch ein bisschen länger drin im Rohr. Aber ich will es ja genau so haben, weil es zieht ja sowieso noch weiter durch. Und schaut, wie wunderbar schön also ein Ochsenkotelett wird. Und man braucht wirklich nicht viel, nur eine schöne Pfanne mit ein bisschen Butter und frische Kräuter und den Anschnitt. Schatz, wie schön rosa. Jetzt habe ich es noch nicht gewürzt.
Fantastisch. So. Muss ein bisschen mit sauber machen. Okay. Und den Knochen legen wir wieder dazu. Dann haben wir da unsere Folienkartoffeln. Schatz. Die sind ja so schön geworden. Und nimmst lieber mehlige und keine speckigen, lieber mehlige. So, das lassen wir so am Knochen dabei, angeschnitten, damit ihr seht, dass das schön rosa ist. So, und da gebe ich jetzt ein bisschen Chilisalz mit drauf. Das mache ich mal selber, das Chilisalz. Chilisalz. Dann habe ich da ein bisschen an Zitronenpfeffer. Ganz, ganz leicht nur. Ein bisschen an Zitronenpfeffer. Und ein bisschen Pfeffer aus der Mühle. So. Dann haben wir ja da so ein schönes Gemüse. Das tun wir ja auch mit dazu. Schatz. Da haben wir so schöne Speckbohnen. Und ihr könnt das ruhig auf einem Brettel anrichten, so wie ich das jetzt auch mache. Ich richte das auf einem Brettel an. Dann haben wir da noch den Knoblauch, den was wir da mitgebraten haben. Den tun wir auch mit drauf. Und da kann man ja noch auch zeigen, dass wir frische Kräuter verwendet haben, die so mit rein nappieren. Dann haben wir ja schöne Pilze. Wir machen so eine Art Goberle-Kirchtags-Kotelett, Ochsenkotelett. Also mit Pilze und so weiter. Man nennt das in Kärnten Goberle-Kirchtag. Also ein Kirchtagskotelett. Und das ist wirklich wunderschön mit an. Dann haben wir ja unseren Schmand, unseren Quark, den tun wir auch da rein. So super ist es. Schöne Folienkartoffeln im Ofen drin gegart. Jetzt kann man noch hergehen und weil ich ja da habe, kann man ja zu die Tomaten ja noch einen schönen Basilikum dazu geben. Und das war wirklich, und die Soße, was da noch ist, kann man ein bisschen drüber geben. Schatz. Der Fleischsaft und das Olivenöl und die Butter, das hat ja so viel Aroma. Das geben wir da oben noch drüber. Und das war wirklich einmal eine andere Art von Steak, und zwar ein Ochsenkotelett, was richtig schön geworden ist. Dann kann man da auch noch hergehen und noch ein bisschen, weil wir ja so schöne Kräuter da haben, noch ein bisschen frische Kräuter dazugeben. Dann schaut das auch fantastisch aus. Und wenn es euch gefallen hat, wie ich ein Ochsenkotelett mache, mit wirklich einfach kaltem, wunderschönes Fleisch, schön Senior gebraten, mit ein bisschen Gemüse dazu, eine Folienkartoffel dazu. Wenn es euch gefallen hat, gebt mir bitte ein Like, abonniert unseren Kanal, ihr kriegt da immer wieder neue, wunderbare, schöne Gerichte von mir und es war mir wieder eine Ehre für euch, also ein wunderschönes, eigentlich sehr Gourmet-Gericht zu zeigen. Ich bedanke mich recht herzlich und bis zum nächsten Mal.